Moin, ich bin Tillmann von der Radelbande. Zuverlässig einmal im Jahr kommen Schlagzeilen wie diese hier. Und die müssen wir einmal einordnen. Denn einmal im Jahr fühlt sich eine Automobil-Lobbyorganisation oder eine Automobilprüforganisation genötigt, auf die Gefahren von Lastenrädern hinzuweisen und so ein paar Lastenräder auch kaputt zu machen. Und eigentlich wollte ich auf den neuesten Crashtest gar nicht reagieren, aber dann wurde mir bei Instagram eine Anzeige von Pro7 angezeigt, und zwar diese hier. Und das hat mir dann doch zu denken gegeben, denn erstens, was für ein Quatsch, und zweitens gibt Pro7 dafür Geld aus, um bei Instagram Menschen, die sich für Lastenräder interessieren, davon abzubringen, sich für Lastenräder zu interessieren. Warum? Und natürlich sorgen solche Bilder von fliegenden Lastenrädern für jede Menge Klicks. Ich hoffe auch irgendwie bei diesem Video. Allerdings geht es mir hauptsächlich darum, einfach mal so ein bisschen die Gegenseite zu zeigen. Denn das, was die Medien aus diesem Crashtest machen, ist ein perfektes Beispiel von Framing. Sie nutzen jetzt diese Gelegenheit, um zu sagen, entweder Lastenräder sind gefährlich oder Kinder in Lastenrädern sind gefährdet oder was weiß ich. Auf jeden Fall ist das aber nicht das, was dieser Crashtest wirklich gezeigt hat, beziehungsweise was für Schlüsse man daraus ziehen sollte. Und ich werde jetzt gleich Material vom WDR und von Pro7 verwenden. Das Material vom WDR ist jetzt, glaube ich, in der Mediathek nicht mehr verfügbar. Ich habe es aber gespeichert und wir werden uns Ausschnitte daraus ansehen. Diesen Pro7-Beitrag werden wir uns komplett ansehen, der ist nur 1,5 Minuten lang. Und ich nutze dieses Material natürlich nach dem Paragraphen, den ich jetzt unten verwende, diese Zitierrichtlinie. Allerdings könnte es durchaus sein, dass dieses Video aufgrund dessen demonetarisiert wird. Also wenn ihr den Kanal unterstützen wollt, dann lasst einmal den Daumen nach oben da, so sieht der aus, abonniert den Kanal und schreibt einen Kommentar. Und wenn ihr richtig Bock habt, dann nutzt auch gerne die neue Super Thanks-Funktion, um die Radelbande direkt zu unterstützen. Vielen Dank. Und wir legen jetzt mal los mit dem ersten Beitrag vom WDR. Wir waren bei einem sehr eindrucksvollen Crashtest bei der Landesverkehrswacht in Essen dabei. Und da wurde deutlich, viele unterschätzen die Gefahren für sich und womöglich den Mitfahrern vorne drin. Genau, der neueste Crashtest wurde von der Landesverkehrswacht durchgeführt, von der Provinzialversicherung und auch von der DEKRA. Die haben sich zusammengetan, um mal auf die Gefahren hinzuweisen. Und es waren natürlich einige Schaulustige dabei und auch einige Medien, die dieses ganze Thema dann aufgegriffen haben und auf unterschiedliche Art und Weisen nachher interpretiert haben. Bernd Schüssler ist leidenschaftlicher Lastenradfahrer. Er am Steuer, vorne in der Transportbox immer mit dabei Hündin Maggie. Sein Arbeitgeber, die Verkehrswacht Essen, prüft heute Lastenräder auf Herz und Nieren und beide ahnen schon, was sie gleich sehen werden. Ah, okay, der ist Angestellter bei der Landesverkehrswacht Essen. Okay. Ziemlich mulmig, weil ja, es ist lehrreich, sicherlich lehrreich zu sehen, was so ein Crashtest oder generell die ein oder andere Verkehrssituation für einen Radfahrer bedeutet, aber auch für einen Pkw-Fahrer. Mit Hinblick auf die nicht vorhandene Knautschzone an so einem Rad. Klar, nicht vorhandene Knautschzone, das betrifft alle, die nicht im Auto unterwegs sind. Also Menschen auf Fahrrädern, E-Scootern, zu Fuß, Lastenrädern, Kickrollern, Motorrollern, also einige Verkehrsmittel, die einfach keine Knautschzone haben. Als erstes auf dem Testprogramm der Verkehrswacht ein Bremstest. Die Puppe in der Transportbox ist nicht angeschnallt. Da liegt die Puppe. Das ist natürlich, also darüber habe ich schon mal ein Video gemacht, was passiert, wenn man scharf bremsen muss. Und das ist jetzt noch nicht mal ein Lastenrad mit richtig guten Bremsen. Das ist ein Buckfeeds mit Rollenbremsen, so wie ich das sehe. Die Bremsen sind noch nicht mal richtig gut und die Puppe fliegt da aus dem Rad raus. Allerdings natürlich, die hat keinerlei Körperspannung, sondern das ist halt einfach nur ein Sack mit Armen, Beinen und Köpfen dran. Die fällt natürlich dann aus dem Lastenrad. Selbst bei geringer Geschwindigkeit hätte der kleine Beifahrer keine Chance gehabt, sich bei so einer Vollbremsung festzuhalten. Also eine weniger schnell packende Bremse möchte man aber beim Lastenrad auch nicht haben, wenn man ehrlich ist. Was haben wir da gerade eindrucksvoll bewiesen, gezeigt bekommen? Also ein Anschnallen auf dem Lastenrad ist lebenswichtig. Und der Helm gehört natürlich dazu. Also da bin ich auch definitiv
ein ganz klarer Befürworter von Kindern im Lastenrad anschnallen. Und das gilt nicht nur fürs Lastenrad, das gilt auch für den Thule-Sitz hinten auf dem Fahrrad und das gilt auch für Anhänger. Schnallt eure Kinder da einfach an. Aber es ist im Endeffekt natürlich eure Entscheidung als Eltern, muss man ganz ehrlich sagen. Und auch die Geschichte mit Helm tragen, auch da bin ich klarer Befürworter. Jede Verletzung, die ein Helm vermeiden kann, ist gut. Aber auch da wiederum eure Entscheidung. Nun steht der wohl eindrucksvollste Test an. Ein Pkw soll mit 50 km/h dieses Lastenrad rammen. So soll gezeigt werden, was passiert, wenn der Fahrer die Dimensionen seines Lastenrades falsch einschätzt, beispielsweise an Straßeneinbündungen und Straßenrändern. Da ist ja schon mal die Frage, ist das die richtige Herangehensweise? Der Fahrer des Lastenrads, der sein Fahrrad nicht richtig einschätzt. Ja, manche Lastenräder sind vorne deutlich länger, aber auch der Abstand zwischen der Front eines Autos und dem Fahrersitz ist in der Regel länger als die Distanz vom Sattel bis zum Vorderrad des Lastenrads. Wenn natürlich die Infrastruktur so schlecht ist, dass man sich nur langsam an eine solche Kreuzung rantrauen kann und sich weit nach vorne lehnen muss, dann ist das kein Problem beim Lastenrad, sondern das ist dann ein infrastrukturelles Problem. Aber wir wollen uns mal sehen, was passiert. Ja, das hat geknallt, ne? Absolut. Man sieht, wie viel Energie in so einem System steckt, wenn ein Fahrzeug 50 km/h fährt und dann auf ein stehendes Hindernis prallt. Ja, das hat ganz schön geballert, ne? Bam! Natürlich ist es krass, wenn ein 1,6 Tonnen Kraftfahrzeug gegen ein 160 Kilogramm Lastenrad, also kombiniert Lastenrad plus Gepäck plus Mensch auf den Sattel, prallt. Dann zieht natürlich das Lastenrad den kürzeren. Und natürlich ist das dramatisch, was hier passiert ist. Aber die Frage ist, was machen wir jetzt daraus? Sagen wir jetzt, Lastenradfahrende müssen besonders Rücksicht nehmen, müssen besonders vorsichtig sein? Oder sagen wir, Menschen in Autos müssen ihre Geschwindigkeit reduzieren, müssen langsamer fahren, müssen aufmerksamer sein? Von welchem Fahrzeug geht die höhere Betriebsgefahr aus? Und das Fahrzeug, von dem die höhere Betriebsgefahr ausgeht, das muss rücksichtsvoller sein. Das ist einfach so. Gerade zumindest in einer funktionierenden Gesellschaft. Der ADAC hat das im letzten Jahr, in 2022, mit 30 km/h gemacht. Das war schon eindrucksvoll genug, war auch deutlich realistischer und da haben die Kinder natürlich auch Kinder, die vorne drin sitzen, eine deutlich höhere Wahrscheinlichkeit, dass sie da unverletzt wieder aussteigen können. Tempo 30 halt, so. Die Musik, das Geräusch im Hintergrund, das ist natürlich auch gefährlich. Wie so eine Art Horrorfilm, ne? Ja, man möchte eigentlich nicht drin gesessen haben, tatsächlich. Das Fahrrad sieht eigentlich jetzt so nach dem Crash gar nicht so schlimm aus. Ich habe da eigentlich mit wesentlich mehr Deformationen gerechnet. Das ist mir auch gefallen. Also ich glaube, eine bessere Werbung gibt es für das neue Velo DeVille Freight nicht. Man kann hier echt gut sehen, wie die EPP-Box den größten Teil des Aufpralls abgefangen hat. Der Rahmen, der einmal um diese gesamte Box geht, der scheint komplett intakt zu sein. Und das finde ich echt erstaunlich. Das ist ein offenbar sehr stabiles Lastenrad. Und es gibt ja auch mehrere Lastenräder, die speziell dafür entwickelt wurden, einen Rahmen zu haben und eine Box zu haben, die solche Aufprelle absorbiert. In Essen wurden heute Extremsituationen getestet, die man niemandem wünscht. Und sie machen deutlich, Sekunden und ein zusätzlicher Blick auf die Straße können Leben retten. Genau, ein zusätzlicher Blick auf die Straße. Aber nicht nur von den Menschen auf Lastenrädern, sondern von allen Verkehrsbeteiligten. Und erst recht von Menschen in Autos. Puh, das muss man erst mal sacken lassen. Wirklich krasse Bilder. Ja, das muss ich erst mal sacken lassen. Also ganz wichtig, jeder, der ein Lastenrad fahren möchte, sollte vorher üben, auf jeden Fall. Ein Lastenrad fährt sich anders als ein normales Fahrrad. Da gibt es auch Unterschiede, gerade mit so einem Babu, das da hier im Hintergrund gezeigt wird, so ein Dreirad mit Drehschemelenkung. Da sollte man tatsächlich ein bisschen üben. Ich habe aber die Erfahrung gemacht, dass wenn man normal Fahrrad fahren kann, wenn man auch körperlich nicht eingeschränkt ist, dass das Fahren auch mit einem großen und schweren Lastenrad in der Regel keinerlei Probleme verursacht. Man muss sich nur an das größere Gewicht gewöhnen, aber das auch eher beim Einparken, beim Rangieren.
Beim Fahren fahren sich gerade große und schwerere Lastenräder aber erstaunlich gut. Was ist so der krasseste Unterschied zum normalen Fahrradfahren? Also das Fahrrad, was wir dort eben gesehen haben, ist ja sehr lang, weil man sitzt ja hinter der Transportbox und das Fahrrad, also das Rad ist noch vor der Transportbox. Das heißt, man muss immer so ein bisschen vordenken, wenn man um die Kurve fahren möchte. Genau, man muss vordenken, so einen knappen Meter. Das ist auch nicht so super viel. Vor allen Dingen, wenn man auch mal etwas spät reagiert, zum Beispiel an der Kreuzung, ist möglicherweise die Box mit der Ladung oder auch den Kindern drin schon in der Kreuzung, obwohl man selber noch weit genug dahinter ist. Also das ist auch eher so ein theoretisches Problem. Ja, es kann durchaus mal sein, dass das Vorderteil des Fahrrads schon auf der Straße ist, wenn man selber als fahrende Person noch auf dem Radweg steht. Aber das ist dann in der Regel nicht viel. Also da muss man sich schon gewaltig verbremsen, um zu weit auf die Straße zu kommen. Und da wiederum ist die Aufmerksamkeit aller Verkehrsbeteiligten eben notwendig. Vielen Dank fürs Gespräch, Frau Brendel-Sperling. Alles Gute. Dankeschön. Das war der Beitrag vom WDR. Lokalzeit Ruhr vom 28.03.2023. Ein anderer Beitrag hat mich aber getriggert, dieses Video zu machen. Und den gucken wir uns jetzt auch nochmal an. Das ist von Pro7, veröffentlicht ebenfalls am 28.03. Und dieser Beitrag wird bei Instagram beworben und wird überschrieben: Gefahrentransport, warum Kinder auf Lastenrädern nicht sicher sind. Und das ist ja schon mal ein starkes Stück. Und ich habe gleich nochmal so ein paar Statistiken, die wir uns angucken können. Die sind, glaube ich, ganz interessant. Aber gucken wir uns den Beitrag mal an. Und natürlich, klar, ne? Schön Audi-Werbung davor. Die skippen wir jetzt. Das müsst ihr euch nicht mit ansehen. Das ist ja fast schlimmer als der Beitrag. Erste Probefahrt im Lastenrad. Erste Probefahrt im Lastenrad. Diese Familie in München überlegt, ob sie auf so ein sperrigeres Gefährt umsattelt. Oh, ein sperrigeres Gefährt. Sperriger als ein Auto oder was? Einer ist schon überzeugt. Also man hatte jetzt nicht das Gefühl, mit einem Dreirad unterwegs zu sein. Durch diese Neigungstechnik legte sich das in die Kurve. Ja, das macht Spaß. Das fährt sich wie ein Fahrrad halt, ne? Lastenräder boomen. Oh, ein Kluf. Schönes Fahrrad. Habe ich gerade im Test. Das Video verlinke ich euch jetzt hier oben. 2021 verzeichnete die Branche ein Rekordwachstum von 62%. 167.000 Modelle wurden verkauft, davon 120.000 mit E-Antrieb. Und 2022 ist noch besser, das sind sogar alte Zahlen hier. 2022 ist die Zahl der verkauften Lastenräder auf über 200.000 gestiegen. Also das ist keine Randerscheinung mehr, sondern es gibt seit im letzten Jahr sind so viele neue Lastenräder dazugekommen auf den Straßen. Und man sieht es auch hier in Lübeck. Wahnsinnig viele. Es ist richtig cool. Es macht richtig Spaß. Und die haben ihren Preis. Top-Modelle, wenn man die komplett mit allem Zubehör und Ausstattung nimmt, kommt man inzwischen auf über 10.000 €. Aber die meistverkauften liegen im Bereich so, sagen wir mal, 5.500 bis 7.000 €. Eine Investition, bei der die Sicherheit nicht zu kurz kommen sollte. Genau, eine Investition ist es definitiv. Klar, ein Fahrrad für 5.500 € zu kaufen, ist viel Geld. Was Pro7 natürlich verschweigt, ist, dass es Fahrräder oder auch E-Lastenräder für deutlich weniger Geld gibt und über 10.000 € ist die absolute Ausnahme. Da gibt es viel, viel günstigere und auch für unter 5.000 € gibt es richtig gute Modelle. Und wie viel kostet denn eigentlich ein Auto so? Was kostet denn eigentlich so ein VW Golf? 30.000 €? Verkehrsexperten appellieren an Eltern, die ihre Kleinsten an Bord haben und zeigen in einem Crashtest, was ohne Anschnallgurt passieren kann. Genau, das ist eine Puppe, die aus einer Box geschleudert wird. Ja, ich kenne das Gewicht der Puppe nicht. Die Puppe hält sich auch nirgendwo fest. Die Puppe sitzt in einem offenen Lastenrad mit sehr niedrigen Seitenwänden. You get the point. Bei einer simulierten Vollbremsung wird diese Puppe aus der Box geschleudert. Dass Kinder in einem Lastenrad meist vorne sitzen. Natürlich zeigen sie auch zweimal, wie das Kind rausfällt in einem 1,5 Minuten Beitrag und wahrscheinlich auch nicht, was passiert, wenn es angeschnallt ist. Sei an sich bei einem Unfall gefährlich. Na, da bin ich mal gespannt, wie das gefährlich ist. Wir haben die Schwierigkeit, dass die Lastenräder länger als die Fahrräder sind. Und ein langes Long John Lastenrad, so ein richtig langes, ist 2,60 Meter lang. Ein normales 29 Zoll Mountainbike ist 2 Meter lang. Also 60 Zentimeter Unterschied zwischen einem wirklich großen Lastenrad
und einem Mountainbike. Das ist nicht sonderlich viel. 60 cm ist so viel. Also da kann man meines Erachtens nicht davon sprechen, dass die unglaublich viel länger sind. So wie beim Pedelec viele Autofahrer noch nicht mitrechnen, dass die viel schneller sind als erwartet. Das heißt, man sieht vielleicht den Fahrer, aber die Kinder können sich gut 1,5 Meter fast davor bewegen. Was? Man sieht den Fahrer, aber die Kinder können sich 1,5 Meter davor bewegen. Also, ich bin schon viel Lastenrad gefahren, aber bislang habe ich mein Kind noch nie quasi auf den Scheinwerfer meines Lastenrads gesetzt. Und ganz ehrlich, wenn man vom Auto aus den Fahrer eines Lastenrads sehen kann, und wir sprechen hier über ein Lastenrad, ich blende mal ein Bild eines Long John Lastenrads ein. Das ist ein Long John Lastenrad. Wenn man als Autofahrender nicht in der Lage ist, das Lastenrad davor zu erkennen, gibt es 3 Möglichkeiten. Möglichkeit 1, Geschwindigkeit reduzieren. Möglichkeit 2, die Sitzposition verändern, damit man einen besseren Überblick hat. Und Möglichkeit 3, wenn ihr das wirklich nicht seht, dann würde ich an eurer Stelle tatsächlich eure Fahrtüchtigkeit mal in Frage stellen. Was ist denn das für ein Argument, Herr Verkehrsexperte? Zur sichersten Methode zählt das sogenannte Backpacker-System. Das sogenannte Backpacker-System ist nicht die sicherste Methode. Wenn dein Kind mit angeschnallt auf dem Backpacker-Fahrrad umfällt, dann liegt das Kind auf dem Boden und hat keinerlei Schutz um sich rum. Versteht mich nicht falsch, ich finde Longtails richtig klasse, die machen richtig viel Spaß, aber es ist nicht das sicherste System. So, wenn dir jemand hinten ins Fahrrad ballert, dann sind die Kinder auch zuerst platt. Ja, und jetzt? Wenn du einen Anhänger hinten dran hast, dann ist der Anhänger viel, viel tiefer über dem Boden als jedes Lastenrad. Also 1 oder 2 Kinder hinter dem Fahrer in einem Kindersitz. Ohne Hightech ganz wie früher. Ohne Hightech ganz wie früher. Und hier kann man schon mal sehen, so ein Kind auf einem normalen Fahrrad, hinten oben drauf, das verändert den Schwerpunkt eines normalen Fahrrads erheblich. Erstmal kann es bei vielen Fahrrädern dazu kommen, dass eben das Vorderrad sehr, sehr leicht wird und dann beim Anfahren darauf achten muss, dass eben das Vorderrad nicht ansteigt. Und dann ist ein Kind, je nachdem wie schwer es ist, hinten auf dem Gepäckträger auch sehr schwer. Die erhöht den Schwerpunkt und verändert das Kurvenfahren und das Kurvenverhalten erheblich. Etwas anderes ist es bei Longtails, die hinten kleinere Räder haben, 20 Zoll Räder zum Beispiel oder auch 24 Zoll. Da sitzen die Kinder nochmal eine ganze Ecke niedriger und da ist der Schwerpunkt auch nicht so unglaublich hoch. So, und hier endet der Beitrag von ProSieben auch. Also wirklich 1,5 Minuten Mist und 1,5 Minuten Framing. Natürlich muss man, wenn man auf dem Lastenrad fährt, aufpassen. Genauso wie auf jedem anderen Verkehrsmittel. Aber erst recht eben im Auto. Wenn ihr das Gefühl habt, eine Situation nicht hundertprozentig erfassen zu können und nicht rechtzeitig zum Stehen zu kommen, falls tatsächlich mal jemand von der Seite auf die Straße kommt, dann fahrt langsamer. So. Und das gilt für alle. Das gilt für Autofahrende, das gilt für Fahrradfahrende. In kritischen Situationen muss man sich dem Verkehrsfluss anpassen. Und da, wo es zu kritischen Situationen kommen kann, weil die Infrastruktur so schlecht ist, muss wahrscheinlich die Infrastruktur angepasst werden. Aber allein Gefahrentransport im Lastenrad, das ist einfach völliger Quatsch. Und die Statistik untermauert, dass der Transport von Kindern im Lastenrad keine besondere Gefahr darstellt. Da gibt es vom Statistischen Bundesamt eine knapp 60-seitige Statistik über Verkehrsunfälle, Kinderunfälle im Straßenverkehr 2021. Das ist sehr umfassend, sehr interessant, sich da mal so ein bisschen reinzulesen. Ich habe so ein paar Seiten mal mir rausgesucht, die ich euch jetzt mal ganz kurz zeige. Den Link stelle ich euch auch mal unten in die Videobeschreibung. Die Seite 8 ist da besonders interessant. Kinder verunglücken am häufigsten auf dem Fahrrad. 38% im Jahr 2021 kamen auf einem Fahrer zu Schaden, entweder als Fahrer oder Mitfahrer. 33% als Insasse eines Pkw und 21% waren zu Fuß unterwegs. Und hier unten kann man jetzt die Anzahl der verunglückten Kinder sehen. Über 8000 kamen auf Fahrrädern zu Schaden. Und was besonders schlimm ist, ist die Statistik der getöteten Kinder im Straßenverkehr. Aber zu Fuß sind Kinder am gefährdetsten. Und da frage ich mich auch, Kinder, die zu Fuß verunglücken,
So, und da ist irgendeine Verkettung schrecklicher Umstände führt dazu, dass ein Kind im Straßenverkehr tödlich verunglückt. Aber da würde man doch nicht das Kind dann verantwortlich machen. Diese Tabelle ist nochmal interessant und zeigt auch einige interessante Details. Hier haben wir einmal die Unterscheidung zwischen männlich und weiblich, das ist aber nicht so relevant. Wir sehen aber die Altersstruktur der verunglückten Kinder. Und hier fällt erstmal eine Sache auf. Insgesamt, je älter die Kinder werden, desto höher ist auch die Gefahr, dass sie im Straßenverkehr irgendwie verletzt werden. Was dann aber auch interessant ist, wir können hier die Struktur sehen, welche Kinder welchen Alters in welchem Verkehrsmittel irgendwie verletzt worden sind. Ein nächster Punkt ist aber, wenn wir uns auch die Getöteten angucken. Auf Fahrrädern ist es sowohl bei Jungs als auch bei Mädchen so, dass Mädchen gar nicht auf Fahrrädern getötet wurden und Jungs allerdings schon. Allerdings auch erst im Alter zwischen 6 und 7 und dann erst wieder im Alter zwischen ab 12 Jahren. Und dann wird hier nämlich auch noch die Unterscheidung gemacht zwischen Leichtverletzten und Schwerverletzten. Und auch da wieder, unter einem Jahr gab es keine schwerverletzten Kinder in 2021. Dann ein Junge zwischen 1 und 2, zwischen 2 und 3 Jungs, zwischen 3 und 4, 8 Jungs. Das sind dann aber auch wieder Kinder, die selber Fahrradfahren lernen, gerade vielleicht Laufradfahren. Bei den Mädchen ist diese Zahl insgesamt eine ganze Ecke geringer. Hier wird jetzt, wie gesagt, nicht unterschieden zwischen Lastenrad oder eigenem Fahrrad. Aber das zeigt, Kinder sind offenbar im Lastenrad, gerade kleine Kinder, nicht stärker gefährdet. Und das würde man auch viel häufiger in den Medien hören, wenn es tatsächlich zu solchen Unfällen kommen würde. Und dann hier auch bei den Leichtverletzten, da ist die Zahl natürlich höher, aber auch da 3, 20, 23, bei den Fahrrädern, bei den Mädchen 2, 10 Fahrer von PKWs. Also die Statistik sagt, Kinder in Lastenrädern sind nicht gefährdeter als in anderen Verkehrsmitteln. Aber das Allerwichtigste ist, dass die Lastenräder sichtbarer werden. Und die 200.000 verkauften Lastenräder in 2022 sind ein richtiger Schritt nach vorne, denn je mehr Lastenräder auf den Straßen unterwegs sind, desto sichtbarer sind sie, desto mehr nehmen Autofahrende auch Rücksicht auf Lastenräder und kommen dann nicht in die Situation, dass sie die Ladefläche vom Lastenrad nicht gesehen haben. Ja, das wollte ich jetzt einmal loswerden. Vielen Dank, dass ihr dieses Video bis zu diesem Punkt geguckt habt. Wenn ihr jetzt irgendwelche Fragen oder Anmerkungen habt, dann schreibt sie doch mal unten in die Kommentare. Lasst einen Daumen nach oben da, wenn euch das Video gefällt und wenn ihr dabei sein wollt, wenn die Radelbande das nächste Mal auf Tour ist und einige Lastenräder testet, dann abonniert den Kanal. Tschüss, bis dann.